Der alte Kamin im Wohnzimmer war immer kalt, seit wir eingezogen waren. Doch heute Nacht hörte ich zum ersten Mal ein leises Flüstern daraus dringen. Anfangs glaubte ich, der Wind spiele mit den Ziegeln. Doch dann formten die Stimmen meinen Namen. Mara, Mara. Mein Herz raste. Ein kalter Schauer lief mir über den Rücken. Ich rief nach meinem Mann, doch er schlief tief und fest. Das Flüstern wurde eindringlicher, lockte mich näher, als wolle es mich in seinen Bann ziehen. Unwillkürlich kniete ich vor dem Kamin, das Feuer darin längst erloschen. Die Glut schien plötzlich aufzuflammen, als ob unsichtbare Finger darin rührten. Mara, komm. Ich konnte mich nicht bewegen. Meine Hände griffen wie ferngesteuert nach dem Gitter. Etwas Unsichtbares zog mich mit kalter Gewalt in die Flammen. Ich spürte keinen Schmerz, nur eine lähmende Kälte, die mich durchdrang. Im letzten Moment sah ich mein Spiegelbild in der Glasscheibe. Mein Mund formte stumm einen Schrei, der nie gehört werden würde. Am nächsten Morgen fanden sie nur Asche vor dem Kamin. Und das Flüstern begann erneut, diesmal mit einem anderen Namen.